Die neue Woche startet bewölkt. Mit bis zu 27 Grad bleibt es aber sommerlich. Gegen Abend kann es zu einzelnen Schauern kommen. In der Nacht bleibt es bewölkt bei Werten zwischen 16 und 17 Grad. Am Dienstag lässt sich die Sonne nicht blicken und versteckt sich hinter den Wolken. Die Temperaturen liegen zwischen 16 und 26 Grad. Ein Mix aus Sonne, Wolken und Regen beschert uns dann der Mittwoch. Ähnlich sieht es auch am Donnerstag aus, allerdings dominiert dann bereits wieder die Sonne.